Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. So, wir haben live gestreamt und ich wollte eigentlich einen verdammt geilen, epischen Zusammenschnitt machen von diesem Donnerstag. Aber logischerweise hat es irgendwie nicht gespeichert. Und die Aufnahme, die gespeichert wäre von YouTube selber, hat eine beschissene Qualität. Das heisst, es gibt leider keine verdammte Zusammenfassung. Aber ich werde garantiert diesen Monat nochmal einen Livestream machen. Ich weiß noch nicht genau, wann, ich halte euch aber garantiert auf dem Laufenden. Und dann hoffe ich, dass alle, die letztes Mal nicht haben können dabei sein, dann auch Zeit haben. Aber auf jeden Fall, wir haben es in diesem Livestream tatsächlich geschafft zum Aufsteigen. Und zwar noch verdammt knapp, weil wir haben einmal gewonnen, dann zweimal unentschieden, dann dreimal verloren und dann haben wir müssen viermal am Stück gewinnen. Und wir haben es geschafft! Wegen dem sind wir jetzt in Division 4 und wir fangen ganz frisch an. Ich habe 6300 Münzen und mit denen kaufen wir jetzt den Thomas Müller. Dude, schau mal, das Team sieht langsam richtig geil aus. Wir könnten theoretisch auf den David Luiz wechseln und einen brasilianischen Goalie reinmachen. Aber ich habe ein bisschen Angst um Chemie, ehrlich gesagt, weil ich würde die schon gerne auf 100 lassen. Wir können aber auch sparen und zusammen wieder im Livestream Zeug einkaufen. Auf alle Fälle, falls ihr Vorschläge habt, schreiben wir sie doch bitte in den Kommentaren. Ich schaue mir's an und dann können wir zusammen ein bisschen herausfinden, wie wir das Team weitergestalten. Und für die, die es nicht gemerkt haben, wir haben jetzt die Schalke-Version vom Embolo geholt, weil er ist ja leider nicht mehr beim FCB. Aber ich habe schon wieder viel zu viel gelabert, wegen dem suchen wir jetzt gerade den ersten Gegner. Hey, das ist gar kein gutes Team. Aber wegen dem habe ich noch viel mehr Angst, weil dann ist ja meistens dann der Spieler gut. Der Embolo ist durch, schau jetzt mal das Pässle. Und versenken. Yes! 1-0 in der vierten Minute. In der fünften oder so. Keine Ahnung. Ach, ich lieb's, wenn das passiert. Wieso ist es so hell? Ja, aber wenn du das nicht machst, Embolo, das wäre eine Schande, wenn du das nicht machst. Xhaka, komm an, komm an, komm an, komm an, kämpf, Xhaka! Was passiert? Was passiert? Der ist eh rausgegangen. Wir schauen, der ist rausgegangen. Jo, komm, gang raus. Verreis, hau ab. Das ist doch mal ein guter Start, schon mal drei Punkte. Hey, schau mal, der hat der FC Lugano als Logo gehabt. Von wo haben die alle verdammt nochmal jedes Mal Coins zum so Teams machen? Von wo? Oh ja, komm, Müller. Müller, du bist doch verdammt nochmal ein hure guter Spieler. Weißt du, den könnt ihr doch echt reinmachen. Es ist so schlecht, mein Schuss von Müller geht nicht rein und das Bubenschüssel hier macht er. Komm! Yes, Embolo! Yes! Hast du gesehen, wie schön da ins Latteneckli geht? Ah, schau mal, er lässt einfach alle stehen, inklusive am Goalie. Whoop! Weißt nicht, was machen, hä? Wenn der Shaqiri kommt. Oh, da hat der Ball immer noch. Da hat der Ball immer noch. Da hat der Ball immer noch. Ai, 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 Shaqiri, Embolo 2-1. Genau so, du musst immer dranbleiben, du kannst nicht aufhören angreifen. Haha, schau mal, schau mal, schau mal. Das ist ein bisschen Glück. Aber ist okay, hast du das Pässchen gesehen? Der Aubameyang und der Lewandowski im Angriff, also die sind wirklich, die sind scheissig gefährlich. Alter! Fuck! Ich weiss doch auch nicht, ist das ausgeglichen oder nicht? Ich habe keine Ahnung. Yes, Embolo! Probier es halt nochmal! Yes, nein! Fuck, was der gerade für ein scheiß Glück gehabt hat! Ah! Komm, bleib dran, Götze, bleib dran, Götze. Jetzt machen wir hier noch einen Turnus und 3-2! Was für ein fucking geiler scheiß hure Skill-Move! Ich weiss genau, er kommt auf mich zu, einfach schwupp! Und durch bin ich! Und jetzt kommt der Thomas Müller. Und was macht er? Ich habe doch einen verdammten scheiß Fake-Shit gemacht. Fuck, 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 fuck. Alter, es ist so schlecht! Er ist so viel schlechter wie ich. Schau mal, es ist einfach, ich weiß genau, wo er ist. Und er hat so ein Glück, er schießt einfach von irgendwo. Komm, nein, ey. Er spielt eh den Pass, er spielt eh den Pass, oder? Genau wegen so Kindergeburtstag regt mich das beschissene Game jedes Mal so hure fucking auf. So shit geht mir so brutal auf den Sack. Das ist jetzt einfach ein scheiß Game gewesen. Ich hätte die beschissenen drei Punkte so viel mehr verdient wie der blöde Saftsack. Ah! Jo, super. Das ist doch einfach deprimierend. Aber jetzt sind wir verdammt nochmal mit dem Schürrle durch. Oh ja. Oh, komm, Schürrle. Yes! Schau mal die fucking Skill-Tricks. Schau's an, der Schürrle kann es eben schon. Schau mal, einfach so. Alle lassen stehen. Einfach rein mit dem Scheiß! Ich würde gerne ein 2-0 machen, weil mit dem 1-0 fühle ich mich einfach nicht wohl. Einfach nicht. Gib Ball. Oh! Was macht ihr? Aber es ist verteidigt. Das ist mir so egal. Ja, ich würde ja wohl mal sagen, dass die Statistik einigermaßen für sich spricht. Das ist ziemlich ausgeglichen, aber ich bin ein bisschen besser. Schau mal, das ist ungefähr am Embolo seine Distanz. Komm, Embolo! Könntest du grad ins Weltall raufschiessen? Schön, Shakiri. Ja! Was? Fuck, das war Offside gewesen. Schau mal, wie verdammt schön, dass das Goal war, Mann. Er nimmt ihn so sauber an und er macht so einen schönen Scheiß. Jetzt hat er gesehen, das gibt ein Penalty, das gibt ein fucking Penalty. Dankeschön, jetzt hat er angefangen, Scheiße zu spielen und für das wirst du bestraft. Rot. Perfekt. Perfekt, rote Karte. Hummels geht heimgehen. Gehen wir in die rechte obere Ecke. Komm, zack und nice! 2-0. Ja, und dann geht er natürlich rein. So ein verdammter Scheiß, weißt. Einfach nicht stressen, schön verteidigen. Ja, genau, Schär. Genau so verteidigen wir. Einfach bitte nicht. Einfach bitte fucking nochmal nicht. Huja! Es ist so spannend! Ich hasse das scheiß Game! Ich hasse das scheiß Aubameyang! Wir sollten 9 Punkte haben, nicht 4! Wir brauchen noch 12 Punkte zum Aufsteigen. Wir müssen viermal gewinnen und wir haben 7 Spiele für das. Genau wegen so Scheiß rege ich mich dann auch immer auf und muss anliegen, weil ich so hässig bin. Ja, schau an, es ist einfach schlecht. Es ist einfach verdammt nochmal schlecht. Ich habe 1296 Münzen, das lohnt sich gar nicht, zum jemanden damit zu kaufen. Nächsten Freitag geht es weiter und dann werden wir verdammt nochmal einfach dreimal gewinnen. Ich will es nämlich vor FIFA 17 noch in die erste Liga schaffen. Und wir machen garantiert noch ein paar Livestreams bis dann. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Tattoos! Mein Freund ist total schüchtern und unerfahren. Angela, 16. Zock nicht immer zu. Mein Auge ist halt nicht so. Ich bin seit knapp einem Monat mit meinem süßen Schatz zusammen. Aber außer Küssen läuft bei uns nicht viel. Ich vermute, er traut sich nicht so richtig. Ich würde ihr vorschlagen, anstatt ihn darauf anzusprechen, verführen doch einfach. Gut, so, wenn sie bis jetzt noch geküsst haben. Meine Frage ist, hat er denn auch schon mal sonst so ein bisschen an der Delikatesse rumgelenkt? Verführen einfach. Gar nicht gross fragen, einfach mal drauf hocken.